klare Angelegenheit werden hier in diesem Halbfinale. Die Heimmannschaft hat das Hinspiel gewonnen. Die Zuschauer sind optimistisch. Das Stadion ist ausverkauft. Die freuen sich schon auf den Finaleinzug. Vielleicht noch ein bisschen zu früh, Sebastian? Ja, das kann natürlich sein, denn auch die Auswärtsmannschaft. Ja, böses Foul, das müsste Freistoß geben. Klug gespielt. Ganz souverän. Und das Dribbling stammt anscheinend aus dem Lehrbuch für den Fußballsport. Ja, klasse, wie der Abwehrspieler da mitgespielt hat, den Ball noch abfälscht. Ja, die erste Möglichkeit dieser Partie vielleicht jetzt hier nach dem Eckstoß. Ja, da spielt er den Eckball genau in die Hände des Torhüters. Mein lieber Mann, genau richtig gespielt. Und da hat er gut den eigenen Mitspieler gesehen. Ah, das ist eine unglaubliche Parade. Ja, und so hat der Torwart erstmal souverän geklärt. Ja, und wenn man den Gegner unter Druck setzt, dann erobert man auch blitzschnell den Ball. Oh, das war clever gepasst. Und der Abwehrspieler geht dazwischen. Ja, gefällt dem Trainer. Oh, der sah richtig gut aus, der Schuss. Der passt! Ja, das ist Weltklasse-Fußball. Was für ein Tor. Mensch, was für ein Einstand für den neuen Mann. Gleich im ersten Spiel ein Tor. Oh, das war ein guter langer Ball und jetzt könnte es gefährlich werden. Ah, das war mutig, wie sich der Abwehrspieler da in diesen Schuss wirft. Oh, klasse, der lange Ball. Das war nicht einfach, auf die Distanz genau den eigenen Mann anzuvisieren. Gut gemacht und das Ganze per Kopf. Ja, das war nicht ungefährlich. Besser ist es, da auf Nummer sicher zu gehen und den Ball erstmal rauszuschlagen. So, jetzt hat er den Ball und jetzt hat er mehrere Möglichkeiten. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das ist unglaublich. Oh, klasse Lattentreffer. Ja, und am Jubel der Fans kann man erkennen, wie wichtig dieses Tor ist. Da bin ich überhaupt noch zu verstehen. Das ist doch perfekt gemacht, den trifft er doch blendend. Das ist das Tor des Monats. Ja, jetzt haben sie zumindest erstmal einen komfortablen Vorsprung. Da hat er die Situation gut eingeschätzt. Ja, das ist einfach super. Dieses Zweikampfverhalten, diese Technik am Ball. Genau in den Winkel. Was für ein Tor, was für ein tolles Tor. Das war schon sein zweites Tor. Heute will er's aber wissen. Großartiges Zuspiel. Das ist ja ein Weltklasse-Dribbling. Wie macht er das überhaupt? Klasse Zweikampfverhalten, genau richtig getimt und schon ist der Ball da. Ja, der Abwehrspieler hat sich. Also die Wiederholung müsste uns jetzt aufklären. Stand er im Abseits oder stand er nicht im Abseits? Ja, und er hat einfach den Blick für das Spiel. Und der lange Ball kommt an. Und das sieht so leicht. Ah, war das knapp. Latte. Ja, da hätten sie ihre Führung natürlich weiter ausbauen können, aber das war bestimmt nicht die letzte Chance in dieser Partie. Ball ist im Spiel. Das Pausenresultat steht fest, liebe Zuschauer. Steht 3:0. Ja, wenn sie so weitermachen in den zweiten 45 Minuten, wird sich hier nicht mehr viel ändern an dem Ausgang. Da wird nicht mehr viel passieren. Wir sind gespannt darauf, was die zweite Halbzeit bringen wird. Und die zweite Halbzeit läuft. Ja, da lässt er den Ball laufen. Klasse Zuspiel. Kaum eine Gelegenheit. Die Abwehr steht glänzend. Kompliment. Ja, der hat das Talent, der hat die Technik. Er weiß, wie man's macht. Ah, klasse Aktion. Ja, warum denn? Oh, er trifft die Latte, aber es ist noch nicht vorbei. Und so sieht ein Pass aus. Ja, man kann's doch mal probieren. Und nach dieser Wutattacke des Torhüters muss es natürlich Elfmeter geben. Ach, das ist natürlich eine ganz dumme Aktion im eigenen Strafraum, auch wenn sie führen. Und die Spannung ist jetzt fast unerträglich. Kann er, Tor! Ganz souverän, flach und platziert, keine Chance für den Torhüter. Ja, wenn das kein klarer Freistoß war, dann weiß ich's auch nicht mehr. Warum um alles in der Welt gibt es für ein derart brutales Foul keine Karte? Unglaublich, was der für eine Übersicht. Zieh ab, Junge! Und der trifft den Pfosten. Auch wenn's diesmal kein Tor war, aber sie spielen schon klasse. Richtige Entscheidung. Ja, das nenne ich einen Lauf. Ja, klasse, wie der Abwehrspieler das gemacht hat. Hat den Ball. Ja, der Torhüter klärt hier erstmal. Genau so stellen wir uns das vor. Schön mit dem Kopf. Ja, da muss er einen anderen Pass spielen. So ist das Ganze kein Problem für den Verteidiger. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Da müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. Ja, wie ich sehe, machen sich da eine Reihe von Spielern neben der Seitenlinie warm. Und da werden wir jetzt wohl gleich mindestens eine Auswechslung erleben. Nee, nee, das ist ja überhaupt kein Problem für den Torwart. Die Situation hat er genau richtig eingeschätzt. Völlig frei kann er sich da bewegen. So, jetzt versucht er's mit einer Flanke. Absolut spitze. Da macht ihm keiner was vor im Dribbling. Ja, auf beiden Seiten will man noch mal für frischen Schwung sorgen. Es wird ausgewechselt. Ja, eine weitere Auswechslung des Trainers, seine zweite heute. Ja, technisch sauber sein Kopfballspiel. Und das kann er ja. Lange Bälle spielen. Ja, Fehlpass. Und das war gut gespielt. Ja, Passspiel gehört zu seinen Stärken. Und den Ball spielt er aus der Abwehr heraus. Und das passt zur Tagesform dieses Torhüters. Er scheint heute fast alles zu halten. Es ist ja unglaublich, wie der die Abwehr da schwindlig spielt. Was für eine Übersicht. Und der Schiedsrichter hat ein Foul gesehen und entscheidet auf Freistoß. Ja, ich kann von meinem Kommentatorplatz aus sehen, liebe Zuschauer, dass sich da die Reservisten neben der Seitenlinie warm machen. Und es wird jetzt wohl zumindest eine Auswechslung geben. Schön abgeblockt den Ball. Jetzt die Augen nur. Ja, in diesen Schuss musst du dich erstmal reinwerfen. Hat er getan, war auch wichtig. Hat nur noch den Torwart vor Augen. Und so viele Spielunterbrechungen gab's nicht. Es werden nur 2 Minuten nachgespielt. Das Halbfinale ist gewonnen und der Jubel ist entsprechend groß. Aber die letzte und entscheidende Aufgabe, die steht ihnen natürlich bevor. Und jetzt bleibt die Frage, werden sie sich im Finale auch durchsetzen?